Alter, die können ja ganz lästig werden, gell? Nein, tu das weg. Jetzt muss ich mich vollsaufen. Weg das. Da geht er gleich besser. Pass auf, da haben wir den Sand. Und da hinten haben wir einen Speicherpunkt. Den hab ich nötig. Gut, beim nächsten Mal fangen wir hier an. Ja, Prinz, aufstehen. Weiter geht's. Jetzt weiß ich grad nimmer, wo ich hin wollt. Ziehen und schieben. Aha. Ja, was soll es bringen? Aha, da schau her. Ein Geheimweg. Ja, warte mal. Wie schaut da rum aus, hä? Gibt da noch was? Ja, da ist nix. Es kann ja sein, dass ich was verpasse, gell? Weg das Klump. Ja gut, da ist nix. Ja gut, ich hab mich überzeugt. Oh, warte mal. Da mal. Ein neuer Sandbehälter. Respekt. Ja, das ist sie. Trifft sie gut. Ja, und, was sagt er dann? Ach so. Moment. Einen echten Prinzen konnt ich nicht aufhalten, gell? Aha, die Nummer. Ein Klassiker. Ja, da mal sagen, jetzt kommt er mit die Rätsel daher. Pass auf. Was passiert denn da? Gott sei Dank! Ich dachte, ihr wärt einer von denen. Helft ihr mir, das Verteidigungssystem zu aktivieren? Wir sind beide dazu nötig. Ich setze die Achsen zurück. Der Mann, der das normalerweise macht, ist... Ach, egal. Fahrt die Plattform nach unten. Benutzt die beiden Kurbeln, um sie wieder hochzufahren. Seht ihr die vier Achsen? Ihr müsst sie alle vier, eine nach der anderen, aufnehmen. Dann müsst ihr sie zusammen nach oben bringen. Achtet auf die Reihenfolge, in der ihr sie aufnehmt. Ja, vier Achsen, sagt er. Scheiße. Das greiht mir gar nix. Pass auf. Gut so. Ihr habt die erste. Nun nehmt noch die drei anderen. Eine hammer. Was passiert denn jetzt? Denkt dran! Ach so. Achtet auf die Rillen! Ja, is ja gut. Vier Achsen, sagt er. Und die müssen do uff, gell? Scheiße. Ja, die sind da oben. Ja, dann nimm ich halt. Nimm se mal mit. Jetzt hab ich die erste, gell? Ach so. Scheiße. Ja, kann ich den? Kann ich die mitnehmen? Ja, das geht gar nicht. Warum nicht? Ja gut, nehmen wir die mit. Jetzt muss ich mich erst mal ein bissel orientieren, damit ich mich auskenn. Pass auf, jetzt sind wir normalerweise da unten, oder? Theoretisch. Pass auf, das heißt jetzt, ich dreh mich. Genau! Die eine Kurbel dreht die Plattform, die andere hebt und senkt sie. Ja, da kann ich jetzt. Moment, das geht nicht. Ja, warte mal. Marsch zurück. Das ist doch der dunkle Mond, gell? Tu mir das weg da. Pass auf, wenn ich das dreh. Ja, und? Scheiße, alle zwei geht nicht. Ja, was sagt dann? Jetzt ist der Sound fort, oder wie? Geil. Vorsicht! Nehmt ihr diese Achse zuerst, bekommt ihr später Probleme. Ach so, ja, tut mir leid. Dann halt nicht. Ja gut, ich kenn mich aus. Muss ich jetzt mit. Okay, Buam. Aufnehmen. Und dann fahren wir einmal rundherum. Seht das? Ja, und dann auf, oder? Pass auf. Die kommt da rein, gell? Der ganze kommt da um. Ja, warte mal. Scheiße, andere Richtung. Könnt ja theoretisch mitnehmen, oder? Oder nik? Kann ich zwischenpacken? Nik, oder? Pass auf, Nummer 2. Da is er. Sachte! Überlegt, was ihr tut! Warum? Passt ihm nik. Oder, wart einmal. Wo mit dran? Nemm mal den mit. Ja, komm, wie schaut denn aus? Gefällt dir das besser? Sachte! Überlegt, was ihr tut! Ach so, gefällt ihm auch nicht. Ja, pass auf. Unter mir ist der Mond, gell? Wart einmal, andere Richtung. Noch nicht! Ihr müsst alle vier Achsen aufnehmen und sie dann nach oben bringen. Ja, ja, da hätt ich jetzt Nummer 3 geh, aber Nummer 4. Sachte! Überlegt, was ihr tut! Nein, muss ich nach unten. Er kommt nicht runter. Ach so, da ist was im Weg. Scheiße. Ja, glaub ich, muss ich erst mal den da unten holen. Nein, andere Richtung. Ja, das Rädel ist ein bissel tricky, gell, aber das geht schon. Schwarz brauch ich. Scheiße, geht gar nicht. Scheiße, festgefahren. Ja, ich glaub, ich muss das anders machen. Pass auf, hol mich auf. Pass auf, nochmal auf. Den hol ich halt nochmal weg da. Pass auf, nochmal. Den muss ich da lassen. Und nach unten. Der Schwarze. Scheiße. Hes Blöde is, den kann ich gar net mitnemme jetzt. Da bin ich bescheuert, ha? Wo muss ich noch? Jetzt krieg ich ihn. Und abwärts. Jetzt das Nummer 2. Nummer 2! Mann, ich sin am richtigen Weg. Der Mond. Der Höberte. Scheiße. Wobei. Stimmt jo. Ja und? Ja, geht nik. Ach so, scheiße. Ja, das war der da. Nur noch eine! Ja, Kumpel, muss ich jetzt erwischen. Komm ich noch rund? Schon, gell? Nein! Und jetzt hab ich ihn. Ja gut, war halb so tragisch, oder? Alle vier! Nun bringt sie rauf und verbindet sie mit ihren Zahnrädern! Mit den Zahnrädern. Pass auf. Herum bin ich. Ihr habt es fast! Ihr müsst nur noch Achsen und Zahnräder miteinander verbinden! Ja, is ja gut, Mann. Ja, und? Er dreht nik. Der bescheuert. Moment, nochmal oben. Der helle Mond, der muss da mit. Jetzt. Und noch mehr Vieh. Nein, andere Richtung. Ja, Kumpel, ich hab's. Toll! Ich wusste, ihr schafft es! Jetzt fehlt nur noch eine Sache. Seht ihr die Plattform? Betätigt euren Hebel, dann bin ich dran. Was für eine Maschine ist das? Ich sagte, es ist das Verteidigungssystem. Verschwendet keine Zeit. Betätigt den Hebel. Was für Hebel? Ach, der da. Geschafft! Geschieht den verfluchten Dämonen recht! Sie sollen den Tag bereuen, an dem sie den Palast von Azad angegriffen haben! Ja, was hat er denn? Haben sie ihn umgebracht, oder wie? Das hat er davon. Ja, wer denn das da? So mehr Ärger? Schon, oder? Geht schon. Au! So mehr. Au! Nee, fix. Wir wollen ruhig warten. Ab damit. Und dann kriegen ma wieder en Speicherpunkt spendiert. Das lob ich ma. Gut. Beim nächsten Mal fangen wir hier an.